Roger, en anglais, tu dis que les problèmes de dos dans le tournoi t'ont pas gêné dans les matchs, mais plutôt dans l'approche des matchs. Est-ce que tu peux donner quelques précisions? Je sais pas si au niveau de ce que tu pouvais pratiquer à l'entraînement ou des massages t'as dû faire plus. Est-ce que tu peux en dire plus? Comment expliquer? Je veux dire, en fait, je veux pas parler de ça parce qu'à la fin, ça va enlever quelque chose de Del Potro. Moi, je vais me faire attaquer parce que je suis mauvais perdant. Et de ça, j'ai pas envie. Mais ce qui se passe quand tu as en sorte une blessure ou un problème avant un tournoi, bah, tu es concentré sur ça et tu es plus concentré sur les entraînements, en fait, comment tu aimerais jouer dans le tournoi. En fait, tu t'en fous comment tu sens la balle, où tu frappes les balles, tant que tu peux être sur le terrain, c'est déjà bien. Voilà, c'était un peu ça pour moi avant l'US Open. Et je pense que le problème, c'est quand tu as un problème, bah, derrière, du compense aussi. Voilà, à un moment donné, ça devient beaucoup. Plus j'ai eu les 5-7, alors forcément, ça commence à faire un peu mal partout. Et même si les matchs contre Kohlschreiber et Lopez, c'était mieux, j'ai jamais vraiment eu le sentiment d'avoir atteint le niveau que je voulais. Je me suis forcément forcé à le penser, forcé à vraiment de pouvoir le faire, mais je pense que j'ai jamais vraiment trouvé ce rythme qu'il fallait le trouver comme je l'ai trouvé en Australie ou à Wimbledon ou à Indian Wells ou Miami ou ailleurs. Voilà, on l'a vu, la façon comme je protégeais mes jeux de service, c'était jamais vraiment safe, je veux dire. Chaque set, je savais qu'un ou deux jeux de service, ça allait être vraiment compliqué. Même si je mène 30-0 ou 40-15 quelquefois, même là, je ne sentais pas que c'était clair que j'allais gagner les jeux de service parce que quand ça va bien, je finis ces jeux de service et je mets la pression sur l'autre. Là, je suis sur chaque point content si je gagne le point. Voilà. Alors, comme j'ai expliqué, je ne trouve pas que le dos, il m'a gêné pour perdre le match, mais c'est tout un bouquet, si tu veux, toi, qui devient difficile à gérer à un moment donné. Mais pour finir, je suis quand même content de comment j'ai pu jouer physiquement aujourd'hui. Voilà, parce que j'ai quand même pu jouer correctement. Et ça, je suis content. Je sors du tournoi et je suis content que c'est fini maintenant. Comme ça, je peux quand même avoir un peu de récupération parce que j'ai forcément besoin, quoi. Roger, est-ce que ce troisième set, ces balles de match manquées, est-ce que c'est vraiment le tournant du match dans cette partie? C'était des balles de 7, hein, c'est bien, mais ça aurait été pire encore si j'aurais perdu avec balles de match. Alors, balles de 7, c'est mieux. Non, oui, c'était le tournant du match parce que je me suis bien battu au troisième pour revenir. Je fais un bon tie-break et pour finir je ne vais même pas dire les mauvais choix de moi. Je trouve que j'ai bien servi dans les moments importants aussi. 2 fois, ou 3 fois, en fait, il me retourne sur première balle. Voilà, c'est son mérite vraiment d'avoir choisi le bon côté, d'avoir eu la sensation où j'allais servir. Parce que sur 3, tu penses il ne va peut-être pas prendre la bonne décision. Tu vois, c'est quand même beaucoup 3. Voilà. Mais après, en même temps, j'aurais peut-être pu mieux faire. Demi-volée par là, un revers qui est peut-être difficile, mais pour finir, je peux quand même le faire si je suis en méga forme. C'est tous des petites choses comme ça pour finir. M'en coûter le troisième set peut-être et pour finir le match aussi. Ça se joue tellement un peu quelquefois que tu peux juste pas tout le temps avoir les chances de ton côté. Il fallait que peut-être je gagne le premier set parce que je trouve que j'ai pas mal joué dans le premier set, mais pour finir, je suis faible à la fin, à 5 partout, je sais pas, le break, c'était nul. Voilà, et ce genre de choses, tu vois, me coûte le match à la fin. C'est pas des balles de 7 plus tard. Je me suis mis dans la position où j'ai eu besoin de chance un peu, où les marges sont méga minimes. Alors, c'était ça, les regrets que j'ai, que je me suis mis un peu aussi moi-même dans la situation. Et Juan Martín, il a bien joué quand même. Il a bien servi, il a continué à jouer vers l'avant. Et moi aussi, mais c'est pas passé de la façon comme je souhaitais ce soir. C'est dommage, mais
quand même de loin le meilleur joueur à gagner et ça il faut accepter et ça j'ai pas de problème et c'est pour ça que je suis peut-être même pas trop déçu pour finir. Wärst du jetzt hier angetreten mit deinem Fitnessstand, wenn es ein Masters 1000 und nicht ein Grand Slam Turnier wäre? Wahrscheinlich schon eben aus dem einfachen, gut, es wäre natürlich dann wieder Schlag auf Schlag gegangen, jeden Tag, oder? Das weiß ich nicht, ob das der Körper oder der Rücken ausgehalten hätte oder am Anfang sofort, weißt, 1, 2, 3, 4, 5 am Stück müssten spielen. Aber weil es natürlich eben einen Tag frei gibt zwischen denen, oder, gibt das immer wieder Zeit zum Erholen und in der Hoffnung, dass ich vielleicht die ersten paar Matches in 3 gewinne. So ist es nicht kurz am Schluss, darum hat es natürlich noch, ist es ein bisschen schwieriger gewesen. Und eben die Hoffnung wäre trotzdem vielleicht dort gewesen, dass es eben im Rücken immer besser geht im Verlauf des Turniers. Oder? Wie ich gesagt habe, wenn du anfängst noch kompensieren, ist es immer problematisch. Das habe ich gesehen letztes Jahr mit dem Knie. Nachher hat es mir auch in den Rücken reingetatscht, später in Madrid. Oder? Darum bin ich jetzt mal froh, dass ich mal pausieren kann. Oder? Weil es ist keine einfache letzten 2 Wochen gewesen, für mich 3 Wochen sogar. Und darum ja, ist jetzt gut so. Aber, sorry, was ist aber wegen dem Rücken, ich hätte es wahrscheinlich schon, aber weiß es nicht, oder? Weil das eben im Moment selber müsste schauen, oder? Aber es ist sicher knapp gewesen. Also jetzt bist du weit weg von 100. Es ist schwer für mich selber zu beantworten, ganz persönlich, oder? Ich weiß, es hat sicher irgendetwas gefehlt, ob es das eben, wie ich das gesagt habe, ob jetzt das von der Vorbereitung liegt, körperlich, mental, dass ich einfach weißt, auch müde bin. Ich merke es auch auf dem Platz, ich bin einfach immer wieder schnell müde geworden. Die Spritzigkeit hat einfach so ein bisschen gefehlt auch. Klar, wenn du natürlich anfängst zu verlieren, spürst du immer auch noch mehr, oder? Aber wie viel jetzt gefehlt hat, wüsste ich nicht, aber ich weiß, ich kann viel besser spielen, das wüsstet ihr auch, oder? Aber gleichzeitig am Schluss spielst du mit dem, was du hast. Andere, wie gesagt, die sind auch alle krank, auch verletzt, vielleicht andere Leute, die wir gar nicht davon wissen. Und die müssen nicht darüber reden. Ich muss leider darüber reden. Einfach wegen Montreal und Cincinnati schießt mir an. Oder? Aber ja, ist jetzt halt so, darum erkläre mir halt, oder? Aber ich mache es eigentlich ungern. Was hast du ich meine, allzu lange kannst du jetzt nicht Pause machen. Was hast du so das Gefühl, also, willst du jetzt mal komplett rausnehmen? Oder wie vielleicht eine Woche oder so? Ich habe ja eigentlich über 2 Wochen bis zum ersten Match vom Laver Cup, oder? Von dem her, 2 Wochen ist wieder viel Zeit, oder? Vor allem, ich komme ja nicht eigentlich jetzt eigentlich in die 2 Wochen rein, bin nach Montreal, wo ich ein riesiges Problem muss wahrscheinlich auskurieren. Oder ich hoffe es jedenfalls nicht. Das werden wir sehen im Verlauf der nächsten paar Tage, oder? Also von dem her nehme ich jetzt mal an, dass ich sicher mal irgendwie eine Woche Ferien mache. Einfach mal nichts und entspannen, relaxen und so weiter. Und dann irgendwann fängst du einfach normal wieder kleine Aufbau anfangen machen, wie ich das sonst mache, mit Pierre oder allein oder auch dann tennismäßig, dass ich einfach dann wieder fit bin für den Laver Cup und das tut mir dann wunderbar eben auch das Setup machen nachher für die Woche nach dem Laver Cup oder wenn ich dann mich vorbereite eigentlich dann für Shanghai, dann habe ich dort wieder 2 Wochen, oder? Darum ist es so eigentlich eine angenehme Welle jetzt, dass ich eigentlich nicht 6 Wochen wieder weg wäre, oder? Also ich habe das Gefühl, es ist eigentlich gut, dass ich mit dem Laver Cup etwas habe, was mich eigentlich auch wieder auffängt dann. Und ich hoffe, dass ich natürlich dort wieder zu 100% dann auch wieder fit bin. Es war kein Rückschlag in dem Sinn, sondern einfach quasi... Wie bitte? Es war kein Rückschlag körperlich jetzt da, oder? Sondern einfach quasi vielleicht ein bisschen knapp von der Zeit her, oder? Ja, aber zum Schluss hat es ja doch gelangt, dass ich gutes Tennis spielen kann, oder? Und gegen gute Leute mithalten und spielen und fast gewinnen gegen Del Potro von mir aus. Aber eben... Wichtig ist jetzt einmal eine Pause, oder? Einfach weil, obwohl ich wäre wahrscheinlich sicher okay gewesen gegen Raffen, aber ich wäre sicher nicht so stark gewesen wie in Australien oder in Miami oder in Indian Wells. Darum habe ich gesagt, ich sehe fast lieber einen Del Potro gegen einen Rafa spielen. Ich habe das Gefühl, mehr Chancen als ich auf dem Level, wo ich mich befinde momentan. Oder? Und darum eben der Besser hat gewonnen und er hat es auch verdient. Und ja, klar, es wäre lässig gewesen, uns zwei zu sehen fürs Nummer 1, aber ich persönlich wäre wahrscheinlich in den Match reingegangen mit einem eher negativen Gefühl und ich hätte alles probiert in dem Verlauf der nächsten 2 Tage, das alles zu sagen, nein, mir geht es wunderbar, aber die für mich hätte wahrscheinlich gewusst, es wird wahrscheinlich sehr, sehr schwierig. Ist das vielleicht fast das grössere Problem gewesen, dass du hast gesagt hast, körperlich jetzt nicht ganz gestimmt, aber das mental, einfach, dass das gefehlt hat, dass du so selbstbewusst in die Match rein kannst, gerade eben zum Beispiel gegen den Rafa, wenn das gekommen wäre? Ich glaube, alles hat so ein bisschen seinen Platz, oder? Aber
Schluss, ich meine, es gibt so viele Matches während der Saison, wo knapp sind, oder? Und dann, wenn du nicht hundertprozentig eben alles stimmt, dann verlierst du halt einfach, oder? Und dann liegt es einfach an allem, am Gegner, an der Vorbereitung, an der Taktik, die gewählt ist. Wer weiß alles, oder? Was alles noch dazu kommt. Der Wind hat dich gestört oder keine Ahnung, bist einfach nicht richtig zurechtgekommen, bist nie richtig ins Spiel hineingekommen. Der Gegner eben, hat dich hat überrascht, keine Ahnung, was passiert ist, oder? Also von dem her, ich lasse das eigentlich alles nicht gelten zum Schluss, oder? Für mich gilt einfach, die Performance von heute, die war okay gewesen, aber die ist nicht genug gut gewesen, um in den Halbfinale für die US Open. Und das gilt es zu akzeptieren und mit dem muss ich leben und das ist nicht kein Problem, mit dem zu leben. Eben, es gibt auch immer Positives von nach einer Niederlage, wieder zurückkommen, analysieren und einfach wieder gestärkt und mit Mumm zurückkommen, oder? Weil es ist lässiger zu spielen, wie zum Beispiel in Australien oder irgendwo an anderen Ort, wo du irgendwie völlig frisch und ready und Lust hast. Und ich habe viele, viele Jahre gespielt, wo ich müde und halb verletzt und auch so gesehen bin. Das gehört dazu. Oder? Aber gleichzeitig, heute muss ich vorsichtig sein, wenn ich mich so fühle. Oder dass ich nicht zu lange in dieser Phase drin bin. Dass ich immer wieder rauskomme und wieder erfrischt neu auf die Tour zurückkehre. Und eben sicher nicht anfangen, Sachen machen, wie Nummer 1 jagen und meinen, jetzt müsste ich noch das Turnier mehr reinspielen. Also ich glaube, das wäre sicher ein Fehler. Und darum muss ich ganz ruhig jetzt und sachlich bleiben mit dem Team und die richtigen Entscheidungen treffen in den nächsten paar Tagen. Und da bin ich überzeugt, dass es auch wieder besser geht. Ja. On vous sentait très triste en début de cette conférence de presse. Maintenant, vous semblez déjà plus léger. Il vous faut combien de temps? Et comment faites-vous pour évacuer cette déception? Je pense que ça m'aide d'avoir une bonne équipe. On est soudés, je veux dire, on est bien entre nous. La famille, forcément, tous mes copains qui sont ici. Voilà, alors pour moi, c'est un procès que j'ai fait plus que 300 fois dans ma carrière. Alors en fait, je sais comment gérer les défaites. C'est pas la chose la plus rigolo, mais en même temps, on est toujours prêt que ça peut arriver. C'est pour ça, je pense que ça va passer très rapidement parce que déjà dans le tunnel, j'essaie de voir les choses positives que je dis, enfin j'ai une pause aussi parce que je suis quand même bien fatigué et Del Potro était plus fort que moi. Alors pour moi, c'est ça ma analyse en 2 mots si vous voulez. Et voilà, alors on tourne la page et on passe à la chose suivante.